mit 5, 4, 3, 2, 1, auf geht's! Und das war der Startschuss für den 27. Austro-Triathlon hier im Bodersdorf, und zwar über die Halbdistanz und über die Langdistanz hier. Halbdistanz hier trauen, also auch viele, die noch so eine Distanz noch nicht gemacht haben, sich einmal über eine olympische oder eine Sprintdistanz getraut haben und jetzt einmal eine Halbdistanz vor sich haben.